Joachim Ringelnatz, Volkslied Wenn ich zwei Vöglein wär und auch vier Flügel hätt, Flög die eine Hälfte zu dir, und die andere, die ging auch zu Bett. Aber hier zu Haus bei mir. Wenn ich einen Flügel hätt und gar kein Vöglein wär, Verkaufte ich ihn dir und kaufte mir dafür ein Klavier. Wenn ich kein Flügel war, linker Flügel beim Militär, Und auch keinen Vogel hätt, flög ich zu dir. Das aber nicht kann sein, bleib ich im eigenen Bett allein zu zwein.